In diesem Teil gehen wir nochmal dezidiert auf die Vorderseite des Grid Analyzers, auf den Rogowski Coil, auf die Rogowski Spule ein. Hier sind auch nochmal ein paar wesentliche Features, die uns der Uwe jetzt näher bringt. Danke, Stefan. Bei der Montage von Rogowski-Spulen ist natürlich wichtig, dass die sicher, sauber montiert sind, damit man richtige Messwerte bekommt. Da ist der erste Aspekt ist, wie wird die Rogowski-Spule verschlossen? Dazu haben wir hier einen Bajonettverschluss, der dann, wenn ich hier die Spule schließe, dann auch sicher verriegelt, sodass man bei der weiteren Montage hier nicht aus Versehen die Spule wieder öffnet, was zu erheblichen Messfehlern führen würde und natürlich auch unzuverlässigen Messwerten, weil sobald sich das dann da irgendwie bewegt, dann ändert sich der Messwert. Das ist der eine Aspekt. Der andere Aspekt ist natürlich, ich muss sie richtig rummontieren, weil wir wollen ja die Lastflussrichtung messen. Wir wollen wissen, geht es zum Trafo, geht es vom Trafo weg zum Beispiel. Insofern haben wir hier eine eindeutige Beschriftung drauf gemacht. Hier sieht man ein entsprechendes Symbol, wo die positive Lastflussrichtung angezeigt ist. Und wenn ich dann entsprechend der Pfeilrichtung hier den Leiter durchlege oder die Stromrichtung so lege, dass es entsprechend durch den Leiter hindurch geht, dann hat man eine positive Stromrichtung und dann ist sichergestellt, dass man das Vorzeichen auch richtig dann sieht und insbesondere, dass die untereinander dann nicht vertauscht sind. Wenn eine Phase so rumgemessen wird und die andere Phase andersrum, dann ist das natürlich sehr, sehr verwirrend, wenn man diese Messwerte nachher sieht. Und es ist ab und zu mal schwer zu analysieren. Es zu korrigieren würde ja wieder bedeuten, man muss vor Ort fahren und das ändern und macht Aufwand. Deswegen eine eindeutige und klare Beschriftung. Darauf haben wir Wert gelegt, dass eben solche Montagefehler nicht passieren. Das waren die zwei Dinge. Einmal der Bajonettverschluss, dann eine Beschriftung, damit ich das Modul auch, das Rogowski-Modul oder den Rogowski-Sensor auch richtig montieren kann für die entsprechende Lastflussrichtung. Und dann spielt es natürlich auch noch eine Rolle, dass ich es vernünftig befestigen kann, wenn ich den Platz dafür habe. Und dazu haben wir hier dann auch noch eine Montageöse, durch die man dann beispielsweise einen Kabelbinder ziehen kann und ich kann es dann an dem entsprechenden Leiter fixieren. Das sind die Neuerungen, die wir hier am Rogowski-Sensor eingeführt haben. Sicherere, einfachere und fehlerverhindernde Montage. Natürlich noch abschließend den klassischen Farbcode an den jeweiligen Spulen, dass ich gleich weiß, dass zum Beispiel der N-Leiter auch an die entsprechende Phase angeklemmt oder gemessen oder umgelegt werden soll, sodass der Farbcode auch eindeutig die Zuordnung an dem jeweiligen Abgang sicherstellt. Super, vielen Dank für diese Ausführung, Uwe. Im nächsten Teil gehen wir dann auf die Montage insgesamt des Grid Analyzers und der Verkabelung ein.